Oh, dann kannst du kommen. Moly fällt mir jetzt schon an. Ich bin noch gar nicht so an. Du kannst ja erstmal so aufnehmen. Jetzt kommt wieder Crazy Molly. Mach mal so, ohne Molly. Rasieren. Die, der muss sich rasieren, es ist wieder Zeit. Aber irgendwie hat Crazy Molly was dagegen. Das gibt's doch nicht. Sie liebt ihr Herrchen über alles. Kissy, kissy. Einen Arsch weg.